الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Also fragt, ob wir heute über den Vers 184 diskutieren. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. Also fragt nach den Nachrichten von Japan. Imam Sahib sagt etwas dazu. Der Hilfestand von Jamaat läuft an. उसको सूप कहते हैं, चावल बीच में डाला होता है। अच्छा और खाने को कुछ नहीं देते साथ। Sie sagen, Imam Sahib sagt, dass dort Suppe zubereitet wird, Reissuppe, das dort serviert wird. Also sagt, ich dachte, sie kochen Reis und Linsen getrennt, aber wie sie sagten, die kochen das zusammen. Gestern sprach ich über Hazrat Johannes. Ich sagte, Ephesus ist ein Ort, von dem ich sprach. Das ist nicht die Insel selbst, sondern der Hafen. Und in der Nähe dieses Hafens gibt es eine Insel. Und von dort aus wurden Briefe geschrieben, von denen ich gestern sprach. John hieß der Mann. Und daraus geht hervor, dass das ein großer Heiliger war, der in seinen Briefen auch von Jesus spricht. Das ist derselbe John, nach dem wir auch suchen, woher er kam und welche Herkunft er war, und wir können bis jetzt dieses Geheimnis nicht enthüllen können. Interessant ist, dass es zwei Johns gibt, zwei Johannes, großer Johannes und kleiner Johannes, und beide sind auf dieser Insel begraben. Und sie werden respektvoll erwähnt in der Geschichte, aber bestimmen kann man nicht, wer diese zwei Johannes sind. Und auch von Israel sind zwei Johannes verschwunden, Hazrat Johannes, der Täufer, und der Johannes der Revolution, der Offenbarungsempfänger. Es könnte sein, dass der Schüler, der die Offenbarungen schrieb, dass auch er Johannes hieß und in der Nähe lebte. Denn dort gibt es kein Lebenszeichen von diesem Johannes. Manche Gelehrte haben diese Ansicht geäußert, nicht so ausführlich in Bezug auf die Insel, aber
Sie sagen, dass aus den Schriften hervorgeht, dass der John der Revolutionist, der müsste Schüler sein von Johannes der Täufer, der bei ihm als Schreiber diente. Und in solchen Schriften wird nicht von der Insel Ephesus erwähnt. Und da es zwei Gräber gibt, es könnte sein, dass Johannes der Täufer und sein Schüler Johannes beide, also Johannes hießen und deshalb Johannes, also fragt Johannes, von der die Offenbarung erhielt. Es könnte also durchaus eine Verwechslung von diesen beiden vorliegen. Also in der Tat könnte es von zwei Personen handeln. Das sind aber Möglichkeiten, wo wir untersuchen. Zu Ephesus wollte ich sagen, das ist nicht die Insel selbst, sondern das ist der Hafen, vor der die Insel vorgelagert ist. Wir hatten gestern einen Fehler gemacht. Shajarai, Stammbaum. Von dem Stammbaum haben wir gesprochen. Er hat ein Telefax voller Panik übersandt. Zwar ist er froh darüber, ist nicht empört, aber doch ein wenig in Panik. Er sagte, ich bin nicht der Schwiegersohn von Khwaja Dar Sahab, sondern der Schwiegersohn von dem Schwiegersohn von Herrn Dar. Von dem sprachen wir vorgestern, als wir über die Kashmiris sprachen. Und Hazur sagt, das war ein sehr interessanter Mann. Wir hatten ihn sehr oft gehandelt und ihm Streiche gespielt. Und Herr Dar gehörte zu den Gefährten, zu den Hazrat verheißenen Messias. Er hat große Dienste geleistet in Kaschmir. Seine ganze Familie wurde deswegen Ahmadi. Und es gab also einen Dar. Khwaja Abdul Aziz Dar, Haji Umar Dar war. Er gehörte zu den ersten Ahmadis von Kaschmir. Khwaja Abdul Aziz Dar war Sohn von Khwaja Haji Dar und er gehörte zu den ersten Ahmadis von Kaschmir und er wird erwähnt in dem Buch Haqiqatul Wahi 472 erwähnt. Dort gibt es eine Offenbarung von dem verheißenen Messias und dort wird er auch erwähnt. Haji Umar Dar hatte 4 Söhne. Khaji Habibullah Dar, Khwaja Abdul Qadir Dar, Khwaja Abdul Qadir Dar. Er ist Vater wahrscheinlich von Khwaja Fardar, Khwaja Abdul Aziz Dar und er sagt, Khwaja Abdul Ghaffar Dar war Sohn von Khwaja Abdul Dar und im Jahre 1929 ist der zweite Khalif mit seiner Familie war in Kaschmir gewesen. Nasnur war der Name des Dorfes und Khalifatul Masih Sani hat den Namen des Dorfes umgetauft und Asnur bezeichnet und es leben dort viele Ahmadis. 1929, als der verheißene Messias dorthin fuhr, war ich auch dabei. Und ich war zum ersten Mal
in Kaschmir im Alter von 9 Monaten. Da war ich sehr oft in Azad Kaschmir, in dem freien pakistanischen Kaschmir, aber da im indischen Kaschmir war es nicht. Also ich war auch Gast von Khwaja Umar Dar Sahib. Allazina qalu inna Allaha ahida ilayna. Die Übersetzung habe ich schon gemacht. Zu denen, die sagen, Allah hat uns aufgetragen, keinem Gesandten zu glauben, er uns ein Opfer bringt, welches das Feuer verzehrt. Also sie glauben nur dann, wenn ein Opfer gebracht wird, dass das Feuer verzehrt. Sprich, es sind schon vor mir Gesandte zu euch gekommen mit deutlichen Zeichen und mit dem, wovon ihr sprecht. Warum habt ihr denn versucht, sie zu töten, wenn ihr wahrhaft seid? Hier stimmt Koran diesen Leuten nicht zu, die hier erwähnt werden, dass so etwas wie ein Opfer das Feuer verzehrt hat, gegeben hat, sondern und Billazi Kultum, das weist darauf hin, dass ihr sagt, ihr behauptet, dass so ein Opfer gab. Aber das ist aber ein Widerspruch an sich, was ihr sagt, denn ihr habt auch diejenigen Propheten verfolgt, die dieses Zeichen gebracht haben. Obwohl sie akzeptieren, dass die Opfer gebracht wurden, habt ihr diese Propheten verfolgt. Deshalb könnte eines von beiden falsch sein, muss falsch sein. Entweder stimmt eure Behauptung nicht, dass wir glauben werden, wenn ein Opfer gebracht wird, oder es ist falsch, dass solche Opfer gezeigt wurden. Das ist die Art. Auch der zweite Khalif hat diese Art so erwähnt, hat so diese Schlussfolgerung gezogen. Mufassirin, die Kommentatoren, hatten hier ein Problem. Sie hatten überhaupt nicht in der Bibel nachgelesen, ob es überhaupt so etwas in der Bibel erwähnt wird, solange ein Opfer nicht gebracht wird, das Feuer verzehrt, sollte man so einen Propheten nicht glauben. Manche Kommentatoren sagen, da es im Koran heißt, Wabillazi Kultum. Und sie meinen, aus diesem Versteil schlussfolgern sie, dass so ein Opfer tatsächlich gegeben hat. Es gibt auch eine Möglichkeit der Folgerung. Und es gibt eine andere Sache, nämlich, dass dieses Opfer tatsächlich ist, dieses Ereignis tatsächlich ist. Manche Kommentatoren haben das einfach akzeptiert, dass solche Opfer gab, und sie haben dann einfach festgestellt, dass sie haben dann in der Bibel gar nicht nachgelesen. Manche haben aber in der Bibel nachgelesen und sie haben das überhaupt nicht akzeptiert, dass so etwas wie ein Opfer gab. Also es gibt bereits zwei Richtungen in dieser Hinsicht. Jetzt werde ich in Detail gehen. Da muss man ausführlich diskutieren, weil die Orientalisten hier, die haben dem Koran und dem heiligen Propheten vorgeworfen und verspottet. Manche sprechen sehr vorsichtig, viele sind unanständig und unhöflich, weil sie daran gewohnt sind. Manche akzeptieren gar nicht, manche sind so schlau und akzeptieren gar nicht, dass so etwas wie ein Opfer gab. Und sie berufen sich auf andere Kommentatoren, früheren Kommentatoren.
Und die sagen, dass der heilige Prophet nicht in der Lage war, so ein Opfer darzubringen. मुनासिब नहीं समझता कि तुम्हें ऐसा निशान दिखाए जिसका फायदा पहुंचे Also, और इस रास्ते से फिर वो und auf diese Weise और कुरानी मौजूदात का ही इनकार करते Auf diese Weise lehnen sie die Wunder des Korans ab. Sie sagen, überall im Koran wird erwiesen, dass wenn der heilige Prophet nach einem Wunder verlangt wurde और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मंसूब करते हैं मगर und खुदा ताला ने ये कहकर इनकार Gott lehnte dies damit ab, dass die Wunder sinnlos sind. Ihr würdet sowieso nicht glauben. Und Koran wird rezitiert und ein Orientalist zitiert Koran, dass diese geschworen hatten, auch wenn ihr nur ein einziges Wunder vollbringst, würden wir glauben. Und diese Schwure haben nichts gebracht. Dieser Vers war Aqsimu billahi jada imanihim. Qul innamal ayatu indillahi. Hier heißt es, dass sie schwören bei Gott, wenn du uns nur ein einziges Wunder zeigst, würden wir glauben. Qul innamal ayatu indillahi. Sprich, Zeichen hat Gott viele. Aber wie soll man euch verständlich machen, dass wenn diese Wunder, diese Zeichen sich manifestieren werden, würdet ihr wieder leugnen? Hier wird nur gesagt, Zeichen gibt es schon zahlreich und die werden manifestiert, aber und es wird gleichzeitig gesagt, dass ihr nicht glauben werdet. Also es wird klar offenbart, prophezeit, dass die Zeichen sich manifestieren werden. Und sie behaupten, dass der heilige Prophet gesagt hat, wir zeigen kein Zeichen, weil ihr nicht glauben werdet. Koran sagt aber, wir werden Zeichen zeigen, aber ihr werdet nicht glauben. Es sind zwei Prophezeiungen, die also in Erfüllung gegangen sind. Nun komme ich zur Interpretation, zum Kommentar. Bahr al-Muhit und Ruh al-Ma'ani, das sind die Bücher. Dort habe ich nachgelesen und da habe ich festgestellt, dass alle diese Propheten akzeptiert haben, alle diese Kommentatoren akzeptiert haben, dass solches Opfer gab und die früheren Propheten so etwas gezeigt haben. Imam Razi sagt, Hazrat Abbas überliefert, dass diese Behauptung, diese Forderung nach dem Opfer von verschiedenen Leuten verlangt wurde. Wie Azusa. Und das ist die Diskussion, dass jemand von dem Vers sprach und dadurch ist der Vers herabgesandt worden. Und hier sollten wir nicht in Detail gehen. Das ist eine normale Sache, und viele Orientalisten haben akzeptiert, dass es Unsinn ist, festzustellen, wer das gesagt hat. Im Koran heißt es, das ist eine allgemeine, eine normale Aussage. Die Juden waren gewöhnt daran, so etwas zu sagen. Atta erwähnt eine ganze Geschichte. Immer wenn Leute aus Bani Israel ein Opfer darbrachten
ließen sie das inmitten ihres Hauses und oben auf dem Dach gab es ein Loch und der Prophet betete und da kam ein Feuer weißer Farbe und dieses Feuer verzehrte das Opfer. Allama Razi sagt, diese Behauptung von Ulemas, es gibt zwei Gruppierungen hier. Eine Gruppierung, Entschuldigung, Shuddhi, die zugeben, dass es sowas gegeben hat. Eine zweite Gruppierung ist, sagt Allama Razi, das ist eine falsche Angabe über Tora, dass so etwas gegeben hat und das ist ganz richtig, so etwas gar nicht gegeben hat. Wir haben auch von gestern an angefangen in Tora nachzulesen, überhaupt nicht, so ein Opfer wird überhaupt nicht erwähnt in der Tora. Ein Opfer verlangt wird, das war eine Lüge von lügnerischen Menschen. Also Billasi Qultum, daraus herzuleiten, dass diese Behauptung gestimmt hat. Diese Behauptung der Juden, dass so ein Opfer gab. Aber warum habt ihr dann die früheren Propheten dann abgelehnt, geleugnet? Und diese Leugnung weist darauf hin, dass sie wirklich das tatsächlich nicht gegeben hat. Also Imam Razi sagt selbst, dass das alles falsch ist. Und er sagt ganz klar, dass so ein Ereignis gar nicht gegeben hat. Selbst die Wunder von Hazrat Moses andere waren nicht und da findet man auch nicht dieses Wunder vom Feuer, vom Feuer verzehrten Opfer. Wahidi sagt, mit Qurban ist gemeint, dass das Gute, aus der man Gottes Nähe erlangt, und das ist eigentlich eine sophistische Auslegung. Imam Razi sagt, eine Bedeutung ist, da eure Forderung nicht deshalb ist, weil ihr Führung erlangen wollt. Deshalb werdet ihr dieses Zeichen nicht sehen. Eure Absicht nicht klar und lauter ist und das ist wieder dieselbe Sache. Wenn ihr und hier wird Hazrat Isa und Yahya erwähnt und Hazrat Zakaria, dass hier heißt es, Hazrat Zakaria, es wurde versucht, Hazrat Zakaria und Yahya zu töten. Und über Jesus wurde die falsche Behauptung aufgestellt, dass er getötet wurde, gekreuzigt wurde. Der zweite Kalif sagt, es gab kein Feuer, das aus dem Himmel kam. Also das vom Feuer verzehrten Opfer, das wird eigentlich durch viele Sachen widerlegt, das werde ich Ihnen vorlegen. Der zweite Kalif, ich habe in seinen Notizen gelesen, wenn euer Vorwurf richtig ist, warum habt ihr dann nicht geglaubt? Das ist dieselbe Übersetzung, die ich auch gemacht habe. Und der zweite Kalif hat das auch bestätigt. Hazrat Maulvi Sarwar Shah Sahab war auch ein großer Kommentator und konnte immer pointen und der Faisal Messias hat zu ihm gesagt, von ihm spricht der Faisal Messias in seiner Qasida, er sei Löwe, Tiger Gottes. Er schreibt, der heilige Prophet, von dem heiligen Propheten zu verlangen,
dass dieses Opfer zu bringen war eine Lüge, denn das hat Gott niemals gesagt. Und noch war es früher die Art und Weise der Propheten, dass aus dem Himmel ein weißes Feuer herabkam, dass das Feuer, das Opfer wegnahm. So, das ist eine Lüge. Und ich werde Referenzen vorlegen, daraus wird hervorgehen, dass diese Behauptung tatsächlich falsch war. George Sale schreibt in dieser Hinsicht, so liest jetzt auf Englisch vor. The Jews, say the commentators, insisted that it was a peculiar proof of the mission of the prophets sent to them that they could, by their prayers, bring down fire from heaven to consume the sacrifice, and therefore they expected Muhammad should do the like. Er sagt, die Interpretatoren, die muslimischen Interpretatoren haben geschrieben, dass in alten Zeiten dieses Wunder gab und manche mohammedanische Doktoren sind darin, dass und hier ignoriert er die Bibel, dass in der Bibel das gar nicht erwähnt wird. Er sagt, da bestimmte mohammedanische Gelehrten selbst akzeptiert haben, dass dieses Opfer gab und der Koran hat dieses Opfer nicht bringen können. Und also Mohammed sallallahu. Er schreibt gleichzeitig, dass andere schreiben, dass andere Wunder eigentlich ausreichend waren. Deshalb war es nicht notwendig, dieses Wunder zu wiederholen. In Tafsir Jalal al-Ain steht im Detail, wie sie die Forderung gemacht haben, dass ein weißes Feuer kommen sollte aus dem Himmel und dass das Opfer dann verzehrt. Und in dem Kommentar von Sale heißt es, also liest das jetzt auf Englisch vor. Er gibt zu, dass im Alten Testament überhaupt nicht erwähnt wird, dass so ein Opfer, so ein Wunder gab. Über bestimmte Leute gab es. Und deshalb haben die arabischen Juden das generalisiert, verallgemeinert. In der Bibel werden über bestimmte Propheten erwähnt. Es ist nicht eine allgemeine Sache, die für alle Propheten gilt. Und das ist richtig und die christlichen Gelehrten kennen das. Aber da unsere Kommentatoren einfach sind und simpel sind, die sie bestätigen etwas, was gar nicht existiert. Und daher haben die Orientalisten dem heiligen Propheten und dem heiligen Koran vorgeworfen, dass es eine Serie von Wunder gab und die nicht gezeigt werden konnte. Und Sale und Very, die haben auch diese Wunder erwähnt. Die werde ich Ihnen jetzt vorlegen. ये जो है कुछ इनकी ज़रूरत बाद में शायद पड़े, मैं ज़रूरत पड़ी तो फिर वापस इस पर आ जाऊँगा, रखने यहाँ कर दूँगा। सोख्ती कुर्बानी का जिक्र जो बाइबल में मिलता है, Das vom Feuer verzehrte Opfer, da wird in der Bibel erwähnt. Was ist das? Wie ist die Wirklichkeit dieses Opfers? Also
diese Berufung auf Tora, die Juden machen, das ist nicht richtig, weil es steht in der Tora, dass der Hazrat Ibrahim wollte ein solches Opfer bringen. Er wollte Hazrat Ishaq schlachten und er nahm ihn zu einem Berg mit und Hazrat Ishaq wollte er als das Opfer bringen. Daraus geht hervor, dass diese Vorstellung von Opfer schon eine alte Vorstellung ist und dass es nicht zum ersten Mal in der Tora erwähnt wurde, sondern die wird manchmal anders erwähnt als anderes Mal. Und ich zitiere jetzt Torah, dann werden Sie sehen, in Deuteronomium steht es, dass das Opfer, das vom Feuer verzehrte Opfer wird, also hier heißt es, dass sie das Opfer verbrannten und das war auch das Gebot. Der Grund war, dass die Juden und die Bani Israel daran gewöhnt waren, dass sie, was das Essen betraf, dass sie sehr unvorsichtig waren und sehr sehr gierig waren auf Essen. Und ihnen wurden bestimmte Sachen verboten, zum Verzehr verboten und das war nur für ihre Hygiene und für ihre Gesundheit. Und sie zum Beispiel Fische gefangen am Tage von Sabt. Deshalb ist es nicht unwahrscheinlich, dass in alten Zeiten bestimmte Traditionen von Opfern gibt, wo das Opfer verbrannt wird. Und es könnte sein, dass man bestimmten Götzen das Opfer vorlegt oder darbringt. Und in jener Zeit, vor der Offenbarung der Bibel, gibt es historische Beweise dafür, dass diese Tradition es gab. Nicht nur in Arabien, sondern auch in anderen Ländern gab es die Tradition, dass man das Opfer verbrannte. Das ist etwas Internationales, ein internationales dass man Fleisch einsammelte und das dann verbrannte. Wir haben gesehen, dass auch an dem Opferfest Leute Fleisch sammeln und die machen ihre Kühlschränke voll damit. Damit ist nur gemeint, dass auch normale Menschen Fleisch essen. Auch mindestens einmal im Jahr Leute Fleisch essen. Und deshalb ist es nicht die Tradition der Gemeinde, nicht mehr als 1/3 für sich zu behalten und 2/3 wird verteilt. Manchmal über die Gemeinde, manchmal direkt. Was das Feuer betrifft, was das Fleisch betrifft, so gibt es verschiedene Äußerungen der menschlichen Natur, die sind immer noch so, wie es früher waren. Bestimmte Menschen haben so gemacht, ich habe Vorstellungen von bestimmten Menschen, ich habe bestimmte Menschen im Kopf, die das Opferfleisch bis zu 2-3 Monate lang verzehrten. Sie kochten jeden Tag, weil es keine Kühlschränke gab, kochten sie jeden Tag das Fleisch und nur selten gab so etwas, aber das hat es gegeben. Die Araber hatten auch die Tradition, das Fleisch auszutrocknen. Das war auch nicht aufgrund von Gier, sondern weil sie das Fleisch nicht verschwenden wollten.
Und die Beduinen waren daran gewöhnt, das Fleisch sofort wegzunehmen und zusehends verschwand das Fleisch. Und viele haben dasselbe beobachtet. Wir haben das Fleisch, wir haben die Ziege geschlachtet und da kam sofort ein Beduine oder viele Beduinen und nahmen das Fleisch mit. Und dann trockneten sie das aus und das reichte dann für das ganze Jahr aus für sie, um zu verzehren. Damals gab es wahrscheinlich nicht so etwas nicht, dass Gott sie schützen wollte gesundheitlich und vor Begierde und vor Vorwürfen der Begierde, dass Fleisch getrocknet wurde oder Fleisch verbrannt wurde. Hier wird erwähnt, aber dass das verbrannte Opfer auf das verbrannte Opfer steigt das Feuer herab. Das wird erwähnt. Nur bei Elia wird erwähnt, dass das Opfer nicht verbrannt wurde, sondern aus dem Himmel kam ein Feuer herab und das hat dann das Opfer verbrannt. In Könige steht es: Höre auf mich, Gott, höre auf mich, du bist, damit diese Menschen wissen, dass du mein Gott bist. Das ist dieses Zitat aus Elia, dass du Gott bist, dass du ihre Herzen gewandelt hast. Über Hazrat Elia wird berichtet, dass er sein Fleisch gelegt auf den Boden und in kleinen Teilchen und Menschen haben von ihm verlangt, dass er Feuer herabbringen sollte. Und dann stieg Feuer aus dem Himmel herab und verzehrte das Fleisch und ließ auch das Wasser verschwinden. Und an einer anderen Stelle heißt, als Salomon gebetet hatte, dann stieg Feuer auf den Boden herab. Hier das Wort, das vom Feuer verzehrte Opfer, damit ist gemeint, dass das Opfer verbrannt wurde und nicht, dass ein Feuer aus dem Himmel kam. An einer anderen Stelle heißt es, da sprach der Engel zu ihm: Lege dieses Fleisch auf einen Felsen, und er tat so. Und da kam Feuer aus dem Stein, aus dem Felsen. Also hier wird überhaupt nicht erwähnt, dass Feuer aus dem Himmel gekommen ist, sondern das Stein hatte Feuer hervorgebracht. Ob es ein Mensch war, der als Engel kam oder wie ein Engel war, und er hat mit seinem Stock, das eine metallene Spitze hatte, und diese metallene Spitze schlug er auf den Felsen und daraus ist eine Funke gesprungen. Und dann ist der Engel verschwunden. So heißt es an anderer Stelle, das von Feuer verzehrte Opfer wurde gebracht, und dann heißt es im Detail, wie dieses Opfer gemacht wurde. Moses und Aaron kamen raus und segneten alle Menschen, und da kam von Gott ein Feuer und das Fleisch verbrannte. Aber davor wird der Vers 24, 25, im Vers 18 wird das Geheimnis dieses Feuers enthüllt.
Moses hat das Blut gesprenkelt und er verbrannte selbst den Kopf und das Feuer. Moses verbrannte das ganze Tier, Opfertier. Und in Ahbar steht es dann weiter, also hier heißt es, dass Moses dieses Opfer selbst verbrannt hat und das ist ein Widerspruch. Also es kam kein Opfer aus dem Himmel. So haben wir viele Referenzen. Also Feuer kam herab auf ein Opfer, auf das Opfertier, das schon verbrannt war. Hier heißt es, Isaac wurde geopfert und in der Bibel gibt es ein Zeugnis dagegen, einen Beweis dagegen. Denn die Bibel sagt, das ist der einzige Sohn gewesen des des Abraham und der einzige Sohn war Hazrat Ismail und nicht Hazrat Ishaq. Oder Ishaq kann gar nicht als der einzige Sohn heißen. Das ist also nur eine so Nebensache, die ich, was dieses verbrannte Opfer betrifft. Und da sagen sie, wir gehen dorthin und machen einen Sichtda und kommen dann wieder zurück. Und hier ist eine Lüge, dass Abraham zugeschrieben wird. Er sagte zu seinem, er macht eine falsche Angabe. Er wollte eigentlich seinen Sohn opfern, aber sagte was anderes. Also man soll nicht einfach die Angaben von Bibel akzeptieren. Man kann das nicht ohne weiteres akzeptieren. Das ist nicht möglich. Und Abraham will Opfer begehen. Warum sollte er lügen? Und er hat auch das Opfer praktisch die Wirkung. Er sagte, wir werden uns niederwerfen. Hier heißt es, er hat die Holzscheite auf seinen Sohn gelegt und Feuer und Messer nahm er in seine Hand. Und da sagte er, oh mein Sohn, bin ich da. Und er hatte Feuer dabei. Hier geht hervor, dass es kein Opfer aus dem Himmel. Da wird gefragt, wo ist aber der Ziegenbock, der geopfert werden soll. Und da sagte Abraham, Gott wird selbst einen Ziegenbock geben. Und beide gingen weiter zu der Stelle, die Gott ihnen sagte. Und da fesselte er Isaac und legte es auf die Feuerscheite, Holzscheite. Hier gibt es einen klaren Unterschied in den Angaben des Korans und der Bibel. Wenn der Koran die Bibel nicht korrigiert hätte und solche lustigen Geschichten nicht geheiligt hätte, als geschichtliche, historische Tatsachen, dann hätte niemand solche Sachen akzeptiert. Hier wird Abraham als ein Übeltäter und als ein Lügner bezeichnet. Aber er könnte nicht die Wahrheit sagen. Deshalb hat der Heilige Koran den Abraham als Siddiq an-Nabiya bezeichnet, als den wahrhaftigen Propheten.
Deshalb, weil ihm Lügen zugeschrieben werden in der Bibel. Im Koran heißt es, er war ein großer, wahrhaftiger. Alle Propheten sind wahrhaftig, aber er war besonders wahrhaftig, auch unter den Propheten. Im Koran heißt es, so lange Abraham, Ismail nicht alt geworden ist, wurde vermied es Abraham zu opfern, und als er alt wurde, dann fragte er selbst, dass Gott mich also im Traum gezeigt hat, dass ich dich opfere, und der Sohn war bereit zu opfern, und da sagte der Sohn: Oh Gott, oh Vater, tu das, was dir Gott befiehlt. Das ist eigentlich das göttliche Wort. Und man ruft Segnungen herab auf diese zwei, Vater und Sohn. Und der Sohn hat den Verdacht geschöpft, dass der Bock ist nicht da. Aber es ist klar, dass hier kein Bock da ist und der Sohn wird gefesselt. Das ist ein Untat. Das ist diese Stelle, die zitiert wird gegenüber den Stellen des Korans. Dann heißt es, als der Bock auftauchte, und im Koran wird gesagt, dass ein Bock oder ein Steinbock gab, und der wurde dann geopfert. Also es ist kein Feuer herabgekommen aus dem Himmel. Über Hazrat Moses heißt es, ihm wurde befohlen, er sollte das Tier enthäuten und zerteilen und Feuer darauf legen und Holzscheite darauf, und dann müsste das Fett des Tieres verbrannt werden. Aber die Füße und die es gibt ein eindeutiges Gebot im Koran. Also Gott hat nie gesagt, dass nach dem Feuer verlangt werden sollte, aus dem Himmel verlangt werden sollte. Es ist ein offenes Gebot, ein klares Gebot, dass es ein Feuer gelegt werden sollte, und du musst das Feuer selbst anlegen, und der Sinn und Zweck ist, dass Gott das riechen kann, den Wohlgeruch riechen kann. Das ist eigentlich sehr kindische Schlussfolgerung, dass Gott nur das gut riechen wollte. Und das ganze Opfer, der Sinn und Zweck war. Und überall wird in der Bibel erwähnt, dass Gott den Wohlgeruch riechen wollte. Gott könnte ja auch sich an dem Fleisch laben und Fleisch essen. Und die Art und Weise, wie die Bibel die geschichtlichen Sachen darlegt, die macht deutlich, dass sie korrigiert werden müssten. Und dieses Buch, das Unwissen der Leute hat dieses Buch sehr manipuliert, und Koran hat aber dieses Ereignis sehr mit einer Größe und mit einer Majestät dargelegt, und wie es in der Bibel heißt, wie es in der Bibel dargelegt wird, daraus geht hervor, dass durch menschliche Hand das Buch manipuliert worden ist. In Ahbar heißt es weiter, hier heißt es wieder, ein Feuer anlegen und darauf ein Tier verbrennen.
Also über Hazrat Daud wird auch erwähnt, über Hazrat Nuh wird auch gesagt, dass er das verzehrte Feueropfer dargebracht hat. Deshalb ist die Behauptung vollkommen falsch, dass es ein Wunder der Propheten war. Also hier wird auch gesagt, dass Gott Noah das Opfer, das Tier verbrannte, und er nahm viele Tiere und die verbrannte er, und Gott hat den Wohlgeruch sehr gerochen, und das wird sehr oft hier erwähnt. Gott hatte den Wohlgeruch sehr gern. Nun komme ich zurück zu der Stelle, wo ich Hazrat Elia erwähnte. Ein christlicher Orientalist, und ich habe das gelesen, und er wirft den heiligen Propheten vor, dass unter Berufung auf Elia, dass der heilige Prophet das Wunder nicht vollbringen konnte. Und er sagt, dass der heilige Prophet hilflos wurde und kein Opfer bringen konnte. Und in der Bibel gibt es ein großes Zeichen als das vom Feuer verzehrten Opfer. Aber der Koran hat sich daraus geredet, und die Muslime haben dann später unmögliche und wundersame Wunder ihren Propheten zugeschrieben. Und sie haben bestimmte Stellen aus sehr schlechten Kommentaren herausgenommen. Und diese Kommentatoren genießen überhaupt keine Ehre unter den islamischen Gelehrten. Und der sagt dann, das sind die Wunder und das ist der Prophet der Muslime. Überall heißt es, dass aus dem Himmel kein Feuer kam, aber bei Elia heißt es genau wörtlich, dass ein Feuer aus dem Himmel kam. Deshalb bringt er das vor, und es geht hervor, dass er sagt, Feuer kam aus dem Himmel, und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam könnte das nicht machen. Und er hat sowohl den heiligen Propheten, aber als auch den Jesus als Lügner hingestellt dadurch. Er wusste das gar nicht. Genauso wie von dem heiligen Propheten verlangt wurde nach dem Opfer, genauso wurde auch von dem Jesus verlangt. Du weißt, dass es ein Opfer kam aus dem Himmel, und er sagt, wo ist dieses Elia? Hat er Elia aus dem Himmel gebracht? Er hat gesagt, Johannes der Täufer, das ist der Elia, der aus dem Himmel kommen sollte. Wollt ihr ihn akzeptieren? Wenn ihr ihn akzeptieren wollt, könnt ihr ihn akzeptieren oder ablehnen. Dieselbe Sache, die er gegen den heiligen Propheten verwendet, geht auch gegen den Jesus Christus. Und es ist interessant, dass der Messias, der als Lügner bewiesen werden sollte, unter Berufung auf Elia, und die christlichen Gelehrten tun heute dasselbe mit dem heiligen Propheten. Sie berufen sich auf Elia und versuchen, den heiligen Propheten als Lügner zu beweisen.
Veri hat schon die Antwort gesagt, dass bereits Jesus die Antwort gegeben hatte und deshalb brauchen wir das nicht weiter zu diskutieren. Und ihre Kommentatoren akzeptieren, dass das Feuer nicht aus dem Himmel kam. Es gab Geschehnisse von Licht oder Lichtblitze sind aufgetreten und da sagte man, das sei Feuer aus dem Himmel herabgekommen. Und zweitens hat man gesagt, dass wenn das Tier verbrannt wurde, ging das Feuer, wenn man das Fett verbrannte, ging das Feuer sehr hoch und entsteht ein Feuer, entsteht ein Gas und dieses Gas geht nach oben, steigt nach oben herauf und dann brennt es und kommt dann wieder zum Himmel, zurück auf die Erde und man meint, es kommt ein Feuer aus dem Himmel. Und es ist also ein Gas entstanden, und das ist auch eine Möglichkeit, die von bestimmten Leuten gebracht wird. Also, dass das Feuer aus dem Himmel kam. Leute, die dieses Wunder gerne haben, die machen aus jeder Kleinigkeit ein Wunder. Peake sagt, so sieht seine Stelle in englischer Sprache vor. 19:24, Exodus 24:17, Leviticus 10:12, Numbers 11:1, 16:35, and the form of the narrative of Elijah's experiences at Horeb, especially 19:11, support the view that then fire here was a rather phenomenal. Also liest das auf Englisch vor. Er sagt, aus der Darlegung geht hervor, dass nicht nur das Opfer verbrannt wurde, sondern auch das Wasser getrocknet wurde dadurch. Und dass es dort gab. Und wir können das auch als als Leuchten oder als Lichtblitz auffassen. Und dieses Licht hatte Holz und Steine verzehrt und auch Wasser verschwinden lassen. Und selbst ihre eigenen Kommentatoren verstehen darunter, dass es kein Wunder war, sondern aus dem Himmel ist Blitz gekommen, Blitz hat geschlagen an dortiger Stelle und dadurch ist so etwas passiert. Denn so etwas kann nur von dem Blitz, durch den Blitz passieren. Peake weist auf bestimmte Referenzen hin. Er sagt, diese Sachen werden in der Bibel als normal erwähnt, wie das Opfer gebracht wurde und deshalb darf man das nicht als Opfer bezeichnen. Da sollte man nicht als Opfer bezeichnen, als Wunder bezeichnen. Also liest jetzt eine weitere Stelle vor aus dem Genesis. Das Tal von Sodom wurde zerstört und im Koran wird gesagt, dass dieses Tal zerstört wurde und das ist ganz normal und ganz verständlich. Und im Koran heißt es, geht über Handelswege und ihr würdet bestimmte Täler finden, bestimmte Siedlungen finden, die jetzt unter Erde sind, unterirdisch sind.
आज भी देख सकते Und man kann immer noch heute sehen, हैं मुस्तशरिकीन थे वो इनकार कर गए उनका ऐसी कौमी und die Orientalisten haben dann abgelehnt, dass so ein Opfer gar nicht gab. आयात हैं उनके हवाले से मैं बता रहा हूँ अब जो तहकीकात Und jetzt die neuen Untersuchungen haben hervorgebracht, und ein italienischer Forscher hat geschrieben, कहता है कि nach seinen neuen Begrabungen, हमारे यहाँ जिक्र तक नहीं मिलता dass es बाइबल में वो नाम ही in der Bibel die Orte gar nicht erwähnt werden. कुरान पर मजाक Und wir verspotten den Koran, das Koran einfach unwahrhaftige Sachen erwähnt. Aber als wir da gegraben haben, da haben Städte vorgefunden, und die Städte, dieselben Namen dort haben wir gelesen, die im Koran genannt werden. Und Koran zeigt dasselbe Wunder, dass sie... Und Koran hat also Wunder gezeigt, genau an der Stelle, wo sie sagen, Koran hat kein Wunder manifestiert. जलजिलों में और बाज So bei bestimmten Erdbeben oder durch bestimmte Stürme sind तराई को सारे शहरों वालों को sind bestimmte Täler, bestimmte Siedlungen sind zerstört worden. सबूत नहीं In der Bibel heißt es, alles wurde zerstört, also और बनी इसराइल की निगाह में Sodom wurde zerstört, und das ist überhaupt nicht historisch belegbar. घटा के बीच में होकर पहाड़ पर चढ़ गया ये तो कोई खास अहमियत वाला हवाला नहीं है अब एक और Es gibt noch eine seltsame Stelle. जो हारून के बेटे थे अपने अपने बखूरदान को लेकर उनमें आग भरी और उस पर ऊपरी आग जिसका हुक्म खुदावंद ने उनको नहीं दिया था खुदावंद की हुजूर गुजरानी अब Hier wird das Wort, das von oben, Feuer von oben, aber was damit gemeint ist, wissen wir nicht. Und das Feuer kam herab und verzehrte die zwei Menschen, die da waren. अब अगर कोई ऐसा वाक्य Wenn so etwas stattgefunden hat, कुरान ने तो ऐसे वाक्य der Koran hat das gar nicht erwähnt. ना कुरान Nicht, und es entspricht auch nicht der Würde des Korans. मुबालगा अमेजियां Bestimmte Ereignisse werden साथ मुबालगों से पाक करके von Koran ganz deutlich und ganz klar gemacht und von den Übertreibungen befreit. यही हवाला ये पीक्स कमेटी वाला दे रहा है Peaks Kommentar, der sagt, कहा कि अपने आप को इस जमात से अलग gibt कर eine Stelle, ताकि उनको मैं पल भर में भस्म कर दूं ये वाकया खुदा मौजूद कुरान करीम में भी मज़कूर है dieses Ereignis wird auch im Koran erwähnt, aber nicht so, sondern so. Im Koran heißt, als Gott ताकत का खौफ महसूस हुआ sich ihnen zürnte, und als Moses dachte, er würde jetzt untergehen und sein Volk würde untergehen, da sagte er, इन सबको Gott, würdest du auch mich, ich bin ja unschuldig, उनकी बदी के नतीजे में wirst du uns alle zerstören? Das war eine Art des Betens, und ihnen wurde verziehen, Gott hat ihnen verziehen und die Strafe abgewendet. बाकी आग के और किस्से Es gibt dann andere Stellen über Feuer, die hier nicht relevant sind. हैं अब मैं मोजज़ात के मुतल्लिक जो इनका है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोजज़ात मांगे जाते Nun komme ich zu dieser Behauptung, von dem heiligen Propheten wurde Wunder verlangt, und der heilige Prophet hat das abgelehnt. Und Jesus hat auch große Wunder vollbracht. Darüber will ich kurz sagen, und wie es bestellt ist um diese
Opfer. Es wäre falsch, hier alle vorzulesen, aber ich gebe Ihnen als Beispiel ein Wunder. Ich nenne hier ein Wunder. और मोजज़ों से तायद याफ्ता नबी करार देते हैं या खुदा का बेटा कह लें। वो झील के पार गरासीनियों के इलाका में पहुंचे और जब Sie waren और एक आदमी auf dem See und da kam aus dem Grab ein Mann, der unheilige Seele hatte, und er lebte im Grab und niemand konnte ihn festfesseln, und er wurde oft gefesselt und er hat sich immer davon befreien können und keiner konnte ihn festhalten. Und Tag und Nacht hatte er geschrien in dem Grab. Er kam schnell zum Jesus und warf sich nieder vor ihm. Er sagte: Jesus, Sohn Gottes, was habe ich mit dir zu tun? Bestrafe mich nicht. Gemeint ist, dieser Verrückte, in ihm sprach ein Teufel. Er sagte: kämpfe nicht gegen mich, ich will mit dir nichts zu tun haben. Da er zu ihm gesagt hatte: falsche Seele, geh aus diesem Mann heraus. Und diese Seele sagte, diese üble Seele sagte: mit dir will ich nichts zu tun haben. Jesus sagte: oh üble Seele, geh aus diesem Menschen. Das war ein Exorzismus oder sowas Ähnliches. Diese Geschichten über Exorzismus und Besessenheit, findet man auch heute bei bestimmten Krankheiten, bestimmten psychischen Krankheiten. Manchmal, wenn der Mensch seine Fehler, seine Stärken unterdrückt, dass sie manchmal noch stärker hervortreten und der Mensch die nicht unterdrücken kann. In Rabwa hat mir einer geschrieben über seine Mutter, sie ist wahnsinnig und sie ist nur ein Knochengerüst, aber sie wird so stark, wenn sie manchmal, dass Männer gerufen werden müssen, um sie festzuhalten. Das ist ein bestimmter Zustand von Wahnsinn, das vorkommt. Und das heißt nicht, dass ein Dämon da im Spiel ist. In der Bibel kommen so viele Geschichten von Dämonen und von Geistern, unsinnige Erzählungen. Das scheint aber dann kein Wort Gottes zu sein. Und solcherlei Wunder wollten sie von dem heiligen Propheten haben. Wer könnte von dem heiligen Propheten des Gottes verlangen, dass er solche Wunder vollbringt, die vollkommen unsinnig sind und die mit der Wirklichkeit nichts zu tun haben? Da fragte er, wie er heißt. Er sagte: ich heiße Lashkar. Jesus fragte ihn, wie er heißt. In bestimmten Stellen von Bibel wird nicht erwähnt, wird diese Frage von Jesus nicht erwähnt. Markus hat diese Frage erwähnt, andere haben diese Frage nicht erwähnt. Manche haben gesagt, wusste Jesus nicht einmal den Namen dieses Dämonen, und er sagte: ich heiße Lashkar, weil ich zahlreich bin. Es ist nicht nur ein Mensch, sondern es sind viele Dämonen. Lashkar heißt eigentlich Armee des. Und da flehten sie Jesus an, dass sie von seinem Besessenen nicht vertreiben, aus diesem, den sie besessen hatten, nicht vertreiben. Und da gab es, da sagten sie: schicke uns in jene Schweine, die da rumliefen, und diese armen Schweine,
Welchen Fehler haben sie begangen? Und diese Schweine, Jesus schickte sie in diese Schweine. Jesus sagte, ich bin gnädig und ich akzeptiere, was ihr verlangt. Und es gab 2000 Schweine und diese Dämonen gingen in die Körper der Schweine. Das waren 2000 Schweine und die alle fielen ins Wasser und wurden getötet. Die Antwort des Korans war also immer, ihr habt immer unsinnige Vorstellungen von Wundern. Und auch ihr habt doch nicht die Propheten gut behandelt. Auch wenn diese Wunder richtig gewesen wären, habt ihr doch die Propheten verfolgt und sie schlecht behandelt. So heißt es. Diese Nachricht verbreitete sich und die Menschen kamen hier zum Jesus, um das zu sehen, was vorgefallen war. Und die Leute haben von dem Besessenen, dass er weggehen sollte aus ihrem Land. Jesus hat also den Menschen befreit von den Dämonen und die haben aber Jesus darum gebeten, geh hier weg aus unserem Land. Und der Mann von Dämonen, der Besessene, war noch etwas klüger und er sagte, wenn du weggehst, er sagte zu Jesus, wenn du weggehst, dann nimm mich auch mich. Also so liest das jetzt weiter an dieser Stelle. Also die Nachricht verbreitet sich, dass Jesus da Großes geleistet hat. So ungefähr heißt es in der Bibel. Also noch ein Wunder, wie die Wunder, die sie von dem heiligen Propheten verlangten. Es sind viele Menschen da, eine große Menschenmenge, und Hazrat Isa kommt da hin und ein Mensch aus dieser Menge sagt, worüber redet ihr? Worüber sprecht ihr? Ein Mann aus der Menge sagte, oh Lehrer, ich brachte meinen Sohn, in dem ein stummer Dämon war. Ich habe es zu dir gebracht und er wird immer schwächer. Und Hazur sagt, das war natürlich Epilepsie und jeder Epileptiker wurde als Besessener bezeichnet damals. Und St. Paul hatte auch einen Epilepsieanfall. Und die Gelehrten sagen heute, das ist klar, dass er Epilepsieanfall hatte. Und viele von ihnen sagen dann, dass andere Propheten auch an Epilepsie leideten. Aber die Symptome von der Epilepsie, die man bei Paulus fand, die gab es nicht bei anderen Propheten. Es ist nicht richtig, die Offenbarungen eines Propheten dadurch zu verspotten, indem man als Epileptiker hinstellt. Der Vater dieses Jungen bat die Schüler Jesu, dass diese
dass dieser Dämon vertrieben werden musste aus dem Menschen. Und die Schüler Jesus konnten das nicht machen. Und da sagte Jesus, der soll zu mir kommen. Und der Jesus fiel zu Boden und drehte und wandte sich auf den Boden. Und er sagte zu Jesus, ob du uns helfen könntest. Und Jesus sagte, wer glaubt, der kann davon befreit werden. Der Mann hat jetzt gerade einen Epilepsieanfall und darüber sprach man und man kann schon sich denken, dass der Epilepsiefall nicht so lange dauert und während dieses Gesprächs ist der Anfall zu Ende und ist sozusagen das Wunder vollkommen. Und er sagte, ich glaube, aber du heile meinen Unglauben. Ich glaube, aber wenn du meinst, ich habe keinen Glauben, dann heile meinen Unglauben. Da sah Jesus, dass viele Menschen sich einige Minuten dauert der Epilepsieanfall. Der Anfall müsste ja zu Ende sein, bis alle Menschen da zusammen waren. Und da sagte Jesus, oh stumme Seele, oh stumme böse Seele, komm aus diesem Menschen. Und er starb. Und wenn ein starker Anfall kommt, und dann sieht es so aus, dass der Mann gestorben ist. Und das war ein großes Wunder unter den Augen, vor ihren Augen. Und selbst ihre eigenen Gelehrten Forscher haben die Wunder Jesu kritisiert. Ein Revised Standard Version aus Amerika ist erschienen. Da sind bestimmte Verse, die später hinzugefügt worden sind, die es gar nicht gab in der Bibel und die später also hineingeschlichen worden sind. Und auch wurden die Verse, jene Verse der Bibel, des Neuen Testaments, entfernt aus der Bibel, wo die Wunder Jesu erwähnt werden. Und die pakistanischen Christen haben sich da sehr empört. Und einer schreibt darüber, die Übersetzer hatten nur ein Ziel vor Augen, alle Verse zu entfernen aus dem Buch, wo die Wunder des Jesus Christus beweisen. Und damit Jesus zu normalen Propheten wird. Und das ist ein Pfarrer aus Pakistan, der wirft sowas vor. Und es gibt sehr gelehrte Menschen unter ihnen, die die Bibel untersuchen. Und es gibt eine neue Welle der Untersuchungen. Und sie beweisen, dass diese Stelle oder jene Stelle wurde hineingefügt und die wurden entfernt. Und diese ganzen Wunder sind auch weg aus der Bibel, aus dem Neuen Testament. Also diese Wunder sind eigentlich selber unsinnig, aber dieses Volk hat das selber abgelehnt, dass diese Wunder je gegeben hat. Was die Wunder, was die Forderung nach den Wundern von Jesus betrifft, so sagen sie über den Koran, ein einziges Wunder ausreicht und sie würden glauben.
Und der Koran sagt, als ob diese Menschen früher auch geglaubt haben, ohne und sofort, unmittelbar, nachdem sie ein Wunder gesehen haben. Und hier sagen sie, dass der Koran also praktisch flüchtet und इस जमाने के बुरे और जनाकार लोग निशान तलब ये जो निशान तलब करने वाले हैं इनके मुताबिक मैं सख्त गुलामी नहीं कर रहा बल्कि हज़रत मसीह Jesus sagt, die Schlechten und Ehebrecher verlangen nach den Wundern. अगर मसीह ने इनकार कर दिया और मुस्तक़बिल तक इनकार जाए Und wenn die Messias abgelehnt hat und wenn sie sagen, du hast kein einziges Zeichen gezeigt und Jesus hat darauf geantwortet, die Lügner verlangen nach dem Wunder. Es wird nur ein Zeichen geben, nur ein Zeichen. Im Koran heißt es, Kul innamal ayatu indallahi. Das heißt, es gibt Zeichen ausreichend und die werden auch gezeigt, auch viele Zeichen werden gezeigt. Aber gleichzeitig wird prophezeit, dass ihr die ablehnen und leugnen werdet. Und Jesus sagt, es wird nur ein Zeichen geben und das ist das Zeichen von dem Propheten Jonas. Jona hatte 3 Tage lang im Bauch des Fisches gelebt. Oder er überlebte hier in dem Fisch. Und dieses Zeichen hat Jesus gebracht. Und Jesus sagt, dass das ist das einzige Zeichen, das ich zeigen werde. Und das ist es. Auch diese lehnen die Christen ab. Sie sagen, Jonas ist gestorben. Also dieses Zeichen war also nicht richtig, das ist nicht erwiesen. Über Jonas heißt es, dass er nicht starb. Und über Jesus sagen sie, dass er gestorben ist. In dem Grab, wo er 3 Tage lebte. Und die Wunder sind solche seltsamen Wunder, die vollbracht werden. Zum Beispiel einmal ging Jesus an einem Teich vorbei und dieses Teich heißt Beit Hasna. Und kranke Menschen, blinde Menschen lagen immer dort herum. Das ist nicht das Wunder des Jesus, sondern solche Jesus waren normal in jener Zeit. Das war Zeit der Wunder. Damals hat man gesagt, man wartet auf das Bewegen des Wassers. Und das Bewegen des Wassers ist ein Wunder und ein Engel kommt und das bewegt das Wasser. Und damals kam das Zeichen zutage, wer als erster ins Teich sprang, der wäre also als Erretter, der würde errettet werden. Und ein Mann war, der seit 38 Jahren krank war und da an dem Teich lag. Seit 38 Jahren wartete er auf seine Heilung. Da fragte ihn Jesus, willst du heilen? Fragte ihn Jesus. Warum liegst du da herum? Willst du eigentlich nicht geheilt werden? Warum springst du nicht ins Wasser? Er sagte, oh Gott, ich habe keinen Mann, der mich ins Wasser wirft. Ein Dummkopf liegt 38 Jahre lang am Teich und ruft nicht einmal jemand um Hilfe, dass er ins Teich wirft und wartet darauf und hofft darauf, dass er irgendwie automatisch ins Wasser fällt. Solche Wunder werden von dem heiligen Propheten verlangt. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Solange ich bis zum Wasser, solche unsinnige Sachen,
die Gott zugeschrieben werden. Und diese gelehrten Menschen, auch Menschen dieser Zeit, und sie sagen, unser Jesus hat diese Wunder gezeigt und Mohammed hat gesagt, ich kann solche Wunder nicht zeigen. Das Verlangen nach dem Jesus gab es auch beim heiligen Propheten. Von dem heiligen Propheten wurde auch Wunder verlangt. Und welche Forderungen waren das? Also Jesus wurde gekreuzigt. Ein anderer Mann, der wurde gekreuzigt. Und alle, die vorüberkamen, das war eine Forderung nach dem Wunder. Und es wird von Jesus verlangt, er soll aus dem Kreuz herabsteigen und er hat andere gerettet und sich selbst kann er nicht retten. Jesus sollte herabkommen von dem Kreuz und dann werden wir sehen, und das ist ein Verlangen, das ist eine Forderung nach dem Wunder, also dass er sich selbst retten will. Jetzt könnte Herr Very antworten, aber er kann nicht antworten. Es gibt eine sehr Erniedrigung des Jesus. Da wurde von Jesus immer wieder verlangt, bringt ein Wunder. Wenn alle Menschen alles gesehen haben, die Wunder, und hätten sie ihn so behandelt, so schlecht, und das zeigt, dass ihre Behauptungen falsch waren. Dass ihre Wunder waren nur oberflächliche Art, die sind nur, Menschen sind zum Leben erweckt worden, das ist passiert und jenes, alles ist passiert, und die Bibel ist voll dieser Wunder, sogenannten Wunder. Und heute verlangt man von Jesus ein Wunder. Und Koran sagt, ihr seid diese Menschen, die nicht nach dem Wunder verlangt. Und wenn euch Wunder gezeigt wird, dann lehnt ihr das ab. Da sagte einer, bist du nicht Jesus, bist du nicht Messias, kannst du uns nicht retten und dich selbst retten. Und da sagte einer, er hat so wie bei Josef wurde einer verziehen und einer war wirklich Schuldiger und einer war nur unschuldig verurteilt, und dieser Mann war gutherzig und er hat zu dem Mann gesagt, das ist ein unschuldiger Mensch. Er sagte zu ihm, oh Jesus, wenn du zu deinem Königreich zurückkehrst, dann sollst du an mich denken. Aber dieses Ereignis zeigt, dass es nur erdacht und erfunden worden ist. Denn der Mann, der glaubt ja gar nicht an Jesus und er könnte ja gar nicht sagen, dass Jesus zurückkommt in sein Königreich. Und wenn damit den himmlischen Königreich gemeint ist, dann kann man das, was aber Jesus darauf sagte, ich sage die Wahrheit zu dir, du bist heute mit mir zusammen im Paradies sein. Jetzt sollten die Very und andere Leute sagen, Jesus hat auch beim Sterben
gelogen. हज़रत इब्राहीम कुर्बानी देने जा रहे हैं, झूठ बोल Also Jesus, Abraham opfert und lügt und Jesus कहते हैं आज und lügt हालांकि सारे पापी कहते हैं कि 3 दिन जहन्नम में थे नाउज़ुबिल्लाह मिन und, और लानत की मौत 3 दिन की बर्दाश्त की थी। und alle Menschen, also wir wissen, dass Jesus 3 Tage lang erstmal in der Hölle gelebt hat, nachdem er gekreuzigt wurde und dann ins Paradies kam. Wie könnte er an demselben Tag mit diesem Mann ins Paradies gehen? उस जन्नत में रहना था जिसमें वो बदकिरदार लोग जो फांसी चढ़ाए गए War damit jenes Paradies gemeint, das Paradies der Verbrecher, also die Hölle? Also man braucht eigentlich keinen äußeren Beweis für die Wahrheit oder Ablehnung, sondern man braucht nur die Sachen selbst wortwörtlich zu nehmen und zu sehen. Man wird schon sehen, dass गैब नहीं हूँ मुझ पर das alles falsch ist. Also sagt, मिनट ऊपर गुजर चुके हैं और ये बोल ही नहीं रहे, ना उंगली उठा रहे हैं। हैं अच्छा थोड़ा सा एक दो इसको खत्म कर लें इसमें और बहुत ही जालिमाना सलूक किया है। und Jesus wurde sehr schlecht behandelt, voller Unrecht. Und man verlangte von ihm nach einem Wunder. Man hatte ihn geschlagen, man hatte ihn bespuckt, man hat ihn zum Spott vor ihm sich niedergeworfen. Du bist unser Gott, der jetzt gekreuzigt worden bist, und zeige nun ein Wunder. Das alles steht in dem Neuen Testament. किधर से इधर जा रहे हैं? यहाँ से दोबारा वही आ गए। अब बताएं पाकिस्तान में भी In Pakistan finden jetzt auch Veränderungen statt, und da gibt es eine Gesellschaft, die über die Wunder der Bibel und über die unsinnigen Geschichten protestiert. Und die sagt, die müssen herausgestrichen werden aus der Bibel. In dieser Gesellschaft sitzt ein christlicher Gelehrter, Ijaz Chaudhry. Er hat in Murray College studiert, und er hat ein Buch geschrieben, The Hine Bible. Er hat gesagt, Bibel muss gesäubert werden. Er schreibt, in der Bibel gibt es auch Offenbarungen und auch Worte des Menschen. Die Indischen haben immer wieder gesagt, indischen Pfarrer, indischen Gelehrten des Christentums, dass das Wort Gottes ist, die Bibel das Wort Gottes ist. Und er sagt, solche schamlose Sachen werden im Buch erwähnt. Und im Heiligen Buch solche Sachen zu haben, das ist überhaupt nicht möglich, die sollten herausgestrichen werden. Und der Koran hat das bereits herausgestrichen. Das ist ein großartige Gunsterweisung des Korans auf die Bibel, die der Koran herausgelöst hat. Und nun nach 1400 Jahren fangen sie wieder an, sich in dieser Hinsicht zu bemühen. Und sie sagen, die Erzählung von Lot, das ist auch voll schamlos. Und das wurde nur eingefügt. Und der Verstand akzeptiert so etwas nicht, dass ein Mensch sich in eine Sarah war 90 Jahre alt war, und er verliebte sich in 90 Menschen, 90 Jahre alten Frau. Also er hat gesagt, das soll man herausstreichen. Oder Isaac ließ sich täuschen von Jakob. Menschen, ein von Gott geleiteter Mensch lässt sich täuschen von seinem Sohn.
Und selbst selbst Christen sagen, dass diese Sachen herausgenommen werden müssen. Dann sagt er, bestimmte Sachen, die Jehovas und Lot zugeschrieben werden, die können in dieser Fortschritten und eine Tochter kann so etwas nicht lesen vor seinem Sohn oder Brüder. Und tatsächlich gibt es solche unsinnige Erzählungen. Eine Tochter kann diese Sachen nicht vorlesen in einer Familie kann das gar nicht gelesen werden, auch in dieser fortschrittlichen Zeit, sagt er. इसके बरक्स आप मती की इंजील देखें तो मसीह के आबा अजदाद में फारस का नाम बड़ी कलीदी हैसियत से आपको लिखा हुआ नजर आएगा जो कि याकूब के बेटे यहूदा का बेटा था वो यहूदाई है यहोवा नहीं है गलत लिखा गया यहूदा का बेटा था नस्ल भी उसकी शरी बीवियों से नहीं Zum Beispiel Jesus ist nicht, die Herkunft des Jesus ist nicht ganz legitim. Der verheißene Messias hat diese Sachen genannt, aber nur als eine Antwort auf die Kritik auf den Koran. Und die Mullahs haben sich sehr aufgeregt. Hier hat den Jesus, hier wurde Jesus beleidigt, aber dieser christliche Gelehrte gibt jetzt selber zu. So in der Familie von Jesus gibt es auch zwei Männer, die illegitim waren, unlegitim waren. Und diese Sache macht uns voller Scham, schämt uns sehr. Raymond E. Brown, Einführung in die christliche Mythologie. Hier habe ich bestimmte Stellen zusammengetragen, dass die Wunder von Jesus nur sagen, dass das Geschichten waren. Und das waren Geschichten von anderen Menschen, die sie Jesus zugeschrieben haben, diese Wunder. Und Sankt Paulus hat ein Christentum begründet. Und da heißt es, bestimmte Geschichten wurden zum Sonnengott zugeschrieben, aber die wurden dann später dem Jesus Christus zugeschrieben. Aber sie schämen sich nicht, dass der heilige Koran diese alle Sachen korrigiert hat und die Bibel davon befreite. Morgen werden wir also dann weiter diskutieren darüber. Ich werde also die Geschichte mit den Wundern erstmal ausräumen. Mullah sagen, der verheißene Messias soll ein Wunder zeigen. Und es gibt viele Wunder, und die werden